Also Frankenstein steht hinter allem. Hallo und herzlich willkommen zu Frankensteins Kaiju-Kunde. Bei uns kommt es auf die Größe an. Heute gibt es die Review zu Frankenstein, der Schrecken mit dem Affengesicht von 1965. Jeder Godzilla-Fan kennt die ulkigen Frankensteins-Titel der deutschen Verleiher aus den 60er und 70er Jahren. Mit diesem Film begann die Initialzündung der kultigen Titelvergabe unserer cineastischen Vergangenheit. Mit Frankenstein vs. Baragon erschuf die Toho einen unheimlich, auch im wörtlichen Sinne, guten Film des Genres. Wie nicht anders zu erwarten waren für den Filmregisseur Ishiro Honda, Spezialeffektemeister Eiji Tsuburaya, Komponist Akira Ifukube und Produzent Tomoyuki Tanaka verantwortlich. Vor der Kamera sehen wir erstmals einen amerikanischen Schauspieler in der Hauptrolle, nämlich Nick Adams. Dazu stoßen noch Kumi Mitsuno, Tadao Takashima sowie in kurzen Auftritten Jun Tazaki, Kenshi Sahara, Yoshio Tsuchiya und letztmalig im Kaiju-Eiger Takashi Shimura. Die Geschichte beginnt 1945 in Deutschland und es wird ausdrucksstark gezeigt, dass sich die Front immer weiter nach Deutschland bewegt. Die Nazis wissen offenbar von den Forschungen des Dr. Liesendorf. Sie dringen in sein Labor ein und entwenden eine mysteriöse Kiste. Der nahenden Kapitulation bewusst transportieren die Deutschen die Kiste in einem U-Boot. Das Ziel ist der Indische Ozean und dort soll ein japanisches U-Boot auf die Deutschen warten. An Bord des japanischen U-Boots wird wild spekuliert, warum sie sich mit den Deutschen treffen sollen. Schließlich wird die Kiste den japanischen Truppen übergeben und das deutsche U-Boot wird kurz danach von gegnerischen Bombern versenkt. Die Kiste wird nach Hiroshima gebracht, wo sie untersucht werden soll. In der Kiste befindet sich das Herz von Frankensteins Kreatur. Die Wissenschaftler wollen mit ihm herausfinden, ob sich Zellen regenerieren können und somit Menschenleben retten. Dazu kommt es jedoch nicht, denn es ist der 6. August 1945. Die Atombombe vernichtet Hiroshima und somit auch das Krankenhaus, wo sich das Herz befindet. ...15 Jahre später wird im wiederaufgebauten Hiroshima ein merkwürdiger Junge gesichtet, der immer größer wird. Der Wissenschaftler Dr. Bowen will durch seine Forschungen herausfinden, wie man radioaktiv verseuchte Menschen heilen kann. Unterstützt wird er von seiner Assistentin Tsueko Togami und Dr. Sawai. Eines Nachts bemerken Bowen und Togami den entstellten Jungen und können ihn später auch bei sich aufnehmen. Frankenstein ist aber ein friedliches Wesen, was das Team unter Dr. Bowen versucht der Öffentlichkeit klarzumachen, denn zur selben Zeit passieren unerklärliche Zerstörungen und Todesfälle. Die Wissenschaftler wollen herausfinden, was es mit dem Wesen auf sich hat und fliegen nach Deutschland. Dort besuchen sie einen vergreisten Dr. Liesendorf. Dieser erklärt ihnen, dass sie Gliedmaßen von dem Wesen amputieren sollen oder nicht. Wächst es nach, ist es Frankenstein. Dr. Savachi will dies unbedingt herausfinden und stellt sich gegen sein Team. Er geht zu Frankenstein und will ihn betäuben, damit er ihm einen Arm abnehmen kann. Doch er wird von sensationsgierigen Reportern unterbrochen. Sie beginnen Frankenstein zu filmen und zu fotografieren, doch als er auf ihr Licht aggressiv und panisch reagiert, hören sie nicht damit auf. Frankenstein bricht aus seiner Zelle aus und tötet sie. Somit gelingt Frankenstein die Flucht. Der Schrecken mit dem Affengesicht, nun auch deutlich gewachsen, ist auf freiem Fuß. Dieser Ausnahmezustand wird aufrechterhalten, bis der Schrecken mit dem Affengesicht gefangen haben Sie oder dich getötet verletzt? worden ist. Lassen Sie Ihre Radioapparate eingeschaltet. Die Polizei und Armee sind auf der Suche nach ihm, um ihn zu töten. Schließlich passieren noch immer unerklärte Todesfälle. Die Behörden und die Zivilbevölkerung denken, dass es Frankenstein ist. Das Team kommt zu dem Schluss, dass ein anderes Wesen dahinter steckt. Ihre Vermutung wird bald bestätigt und Frankenstein rettet das Team vor dem Kaiju Baragon. Die beiden liefern sich einen Kampf, in dem Frankenstein als Gewinner hervorgeht. Plötzlich taucht aus dem nahegelegenen See ein riesiger Krake auf und zieht Frankenstein in die dunkle Tiefe des Wassers. Betroffen von dem Verlust Frankensteins sieht das Team traurig in die Dunkelheit des Sees, in dem sich der Waldbrand spiegelt. Nun zu meiner Bewertung.
Die Handlung bringt die Originalgeschichte von Mary Shelley in eine etwas andere Richtung, um das Trauma der Atombombenabwürfe zu behandeln. Und doch die Kernaussage des Romans bleibt dieselbe. Frankenstein kann nichts für seine Existenz und ist prinzipiell freundlich, und doch Gerüchte über seine Verderbtheit sorgten dafür, dass er als Gefahr angesehen wird. 10 Gs. Die gesamten Spezialeffekte und Kostüme sehen grandios aus. Besonders die Wälder zeigen die Liebe zum Detail. Einen Punkt muss ich allerdings für die Szenen mit dem Pferd und dem Wildschwein abziehen. 9 Gs. Die Musikstücke von Ifukube sind wieder einmal atemberaubend. Besonders das Hauptthema am Anfang des Films sticht dabei heraus. 10 Gs. Der Kampf gegen Baragon ist gut umgesetzt, doch es gibt bessere. Der Kampf gegen den Riesenoktopus Odako, wenn man es denn als richtigen Kampf sehen will, ist dagegen super umgesetzt. 8 Gs. Der Spannungsbogen ist perfekt umgesetzt. Dass allerdings Baragon direkt gezeigt wird und nicht nur die Verwüstung, die er angerichtet hat, hätten es für mich spannender gemacht. Man hätte gedacht, dass wirklich Frankenstein der Täter war und wäre am Ende von Baragon überrascht worden. 9 Gs. Insgesamt komme ich damit auf 46 Gs. Die Geschichte finde ich hervorragend erzählt. Historische Ereignisse gemixt mit den fantastischen Elementen werden hier sehr gut umgesetzt. 10 Gs. Die Effekte befinden sich auf einem absoluten Top-Niveau und sind besser als noch in Frankensteins Monster im Kampf gegen Ghidorah. Die Modellbauten sind wieder schön detailliert und es gibt gewaltige Sets. Die Animation des Wildschweins und des Pferdes als Spielzeug sind dahingestellt. Tsuburaya fand es ansprechend und das gönne ich ihm. 10 Gs. Ifukube schafft es unglaublich gut, die Stimmung des Films rüberzubringen. Sein geheimnisvolles Frankenstein-Thema gleich zu Beginn klingt herrlich mysteriös, welches im ganzen Film anders variiert zu hören ist. Auch das schwere Thema von Baragon passt super. Insgesamt eine erneute Top-Leistung unseres Komponisten. 10 Gs. Den Kampf zwischen einem echten Menschen und einem Kaiju wurde für damalige Verhältnisse gut umgesetzt. Man erkennt Frankensteins menschliche Intelligenz und Baragons animalische Instinkte. 10 Gs. Durch das tolle Zusammenwirken von Ifukubes Musik und den Schauspielern ist der Film wirklich gut anzuschauen. Die Elemente des Horrorgenres hat Honda, aber auch Tsuburaya cineastisch mit dem Kaiju Eiga richtig gut kombiniert. An manchen Stellen zieht sich es ein bisschen, aber das ist zu verkraften. 9 Gs. Damit komme ich auf 49 von 50 Gs. Zusammen mit Max seiner Bewertung kommen wir auf insgesamt 47,5 von 50 Gs. Frankenstein der Schrecken mit dem Affengesicht ist eine von Anfang bis Ende gelungene Produktion und die Toho zeigt, dass sie auch das Horrorgenre für damalige Verhältnisse gut umsetzen kann. Dieser Film sticht in der Kaiju Eiga Filmografie heraus, der mit einer der letzten richtig ernsten Werke ist, die bis Ende der Showa-Ära produziert wurden. Die Godzilla-Filme entwickelten sich mehr und mehr in eine infantilere Richtung, so dass Regisseur Shiro Honda, der die ernsteren Produktionen bevorzugte, auf andere Pfade umstieg. Doch das sehen wir uns in der Kaiju-Kunde zu diesem tollen Film an. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Bis dann! Es war Frankenstein.